Herzlich willkommen zu Dagon, mein lieben Freunde. Ich weiß nicht, ob ihr das Spiel kennt oder ob euch Dagon generell ein Begriff ist. Ihr wisst ja, dass ich ein riesen Lovecraft-Fan bin. Vielleicht wisst ihr es auch nicht. Spätestens jetzt wisst ihr es. Und Dagon war die allererste Geschichte von Lovecraft, die ich gelesen habe. Und dieses kurze Spiel hier soll ungefähr eine halbe Stunde gehen. So 20 bis 40 Minuten, sage ich jetzt mal. Da spielt man diese Geschichte nach, wenn ich das richtig verstanden habe. Und ja, würde ich sagen, gehen wir direkt mal rein. Keine Ahnung, wie das Spiel aufgebaut ist, ob man da wirklich einfach nur quasi eine Bildform hat von der Geschichte, ob es ein richtiges Spiel ist, aber es ist halt sehr kurz, also kann theoretisch gar nicht so viel Individualität damit drinstecken, abseits von der Geschichte. Deswegen sage ich, würde ich sagen, wir starten mal und gucken uns das mal an. Dagon ist eine originalgetreue, interaktive Adaption von H.P. Lovecrafts Werk, die sich auf besonders viel Augenmerk auf Geschichte und Atmosphäre legt. Du wirst hier keine schwierigen Entscheidungen, Actionsequenzen oder Inventarverwaltung finden und die Bewegung ist auf das Fortbewegen durch die Orte im Einklang mit der Handlung beschränkt. Okay, die Musik ist sehr laut. Ich hoffe, ihr hört mich trotzdem. Aber das wird schon so passen. Okay, gut. Also geht's wohl wirklich nur darum, diese Geschichte nachzuspielen. I am writing this under an appreciable mental strain, since by tonight I shall be no more. Ich schreibe dies unter beträchtlichem psychischen Stress, denn heute Abend wird meine Existenz beenden. Während des Spiels wirst du auf interaktive Elemente treffen. Durch einige von ihnen kannst du deine Reise fortsetzen. Andere versorgen dich mit interessanten Fakten über die originale Kurzgeschichte, ihren historischen Hintergrund und ihren Autor. Einige dieser Details sind im Spiel versteckt. Um diese Geheimnisse zu finden, musst du ganz genau hinschauen und nach dem Zeichen der Ältesten Ausschau halten. Ist das hier das Zeichen der Ältesten? Okay, ja, was wird schon schief gehen? Penniless and at the end of my supply of the drug which alone makes life endurable, I can bear the torture no longer and shall cast myself from this garret window into the squalid street below. Mittellos und am Ende des Vorrates der Droge angelangt, die allein das Leben erträglich macht, kann ich die Qual nicht länger ertragen und werde mich aus dem Dachfenster auf die schmutzige Straße darunter werfen. Do not think from my slavery to morphine that I am weakling or degenerate. Denke nicht, dass meine sklavische Abhängigkeit von Morphinen mich schwach oder verwahrlost werden ließ. When you have read these hastily scrawled pages, you may guess, though never fully realize, why it is that I must have forgetfulness or death. Wenn du diese hastig hingekritzelten Seiten gelesen hast, wirst du vielleicht erahnen, wenn auch nicht vollständig begreifen, warum ich mich nach dem Vergessen oder dem Tod sehne. Ich glaube, es ist schon lange her, dass ich die Geschichte gelesen habe, aber ich glaube, dass 1:1 original die Geschichte vorgelesen von diesem Mann. Morphin kam im 19. Jahrhundert in Gebrauch und wurde während des Amerikanischen Bürgerkriegs 1861 bis 1865 und des Ersten Weltkriegs 1914 bis 1918 routinemäßig zur Behandlung starker Schmerzen verabreicht. Es wurde auch bis 1914 ohne Einschränkung frei verkauft. Nach der Erfindung der Injektionsspritze um 1854 wurde Morphin immer populärer. Friedrich Sertürner, der die Substanz als erster isolierte, nannte sie zunächst Morphium, nach Morpheus, dem griechischen Gott, der mit Träumen assoziiert wird. Als Dagon veröffentlicht wurde, stellte der Morphinmissbrauch, bekannt als Soldatenkrankheit, bereits ein großes Problem in den Vereinigten Staaten dar. Okay, das ist ja interessant. Du kannst die erfassten Details gleich lesen oder später im Hauptmenü wieder aufrufen. Falls du findest, dass diese Funktion dich von der Geschichte ablenkt, kannst du die Anzeige deaktivieren. Dies kann jederzeit im Menüpunkt Optionen geändert werden. Anzeige, Details anzeigen. Ja, ja, okay. So. It was in one of the most open and least frequented parts of the broad Pacific
that the packet of which I was supercargo fell a victim to the German Sea Raider. Es war in einem der offensten und am wenigsten befahrenen Gebiete des weiten Pazifiks, als das Paket, dessen Landungsoffizier ich war, deutschen Seeräubern zum Opfer fiel. Kann ich mich gar nicht bewegen. Also das ist aktuell eher wie ein Point-and-Click-Adventure als wirklich wie ein Spiel. Okay, das hier ist wohl unser Schiff. Sind das die deutschen Seeräuber? The Great War was then at its very beginning, and the ocean forces of the Hun had not completely sunk to their later degradation. Der Weltkrieg befand sich zu dieser Zeit erst in seinen Anfängen, und die Seestreitkräfte der Hunnen waren noch nicht ganz und gar zu ihrer späteren Schwäche herabgesunken. So that our vessel was made a legitimate prize, whilst we of her crew were treated with all the fairness and consideration due us as naval prisoners. So wurde unser Schiff zur Beute, während wir von der Besatzung mit all der Fairness und Rücksichtsnahme behandelt wurden, die uns als Gefangene der Marine zustand. Die Hunnen. Die Hunnen waren zentralasiatische Nomaden, die eine Herrschaft in Europa errichteten und im 5. Jahrhundert nach Christus sogar in das Römische Reich einfielen. Sie waren als brutale, tödliche Krieger und Meister schneller Überfälle bekannt, die ebenfalls mächtige Kompositbögen, Lassos und frühe Belagerungswaffen entwickelten. Während des Ersten Weltkriegs verwendeten die Briten das Wort Hunne als Synonym für Deutsche, ein Zeichen für ihre schiere Brutalität. Der Begriff entstand jedoch, als der deutsche Kaiser Wilhelm II. Am 27. Juli 1900 eine Rede an seine Truppen hielt, bevor sie sich nach China einschifften. Solltet ihr auf den Gegner treffen, so wird er besiegt werden. Es wird kein Pardon geben. Was? Es wird kein Pardon gegeben werden. Es werden keine Gefangenen gemacht. Wer auch immer in eure Hände fällt, hat sein Leben verwirkt. So wie sich vor 1000 Jahren die Hunnen unter ihrem König Attila einen Namen gemacht haben, der sie noch heute in Geschichte und Legende so mächtig erscheinen lässt. So möge der Name Deutsch von euch in China so bekräftigt werden, dass kein Chinese es je wieder wagen wird, auf einen Deutschen zu schielen. Die Verweigerung der Gefangennahme war kein klarer Verstoß gegen die Gesetze und Gebräuche des Krieges, die im ersten Haager Abkommen von 1899 beschlossen wurden. Ey, da kriegt man ja richtig historische Sachen erzählt. So liberal indeed was the discipline of our captors, that 5 days after we were taken, I managed to escape alone in a small boat with water and provisions for a good length of time. In der Tat waren unsere Entführer der diszipliniert, dass es mir 5 Tage nach unserer Gefangennahme gelang, allein in einem kleinen Boot mit Wasser und Proviant für einen längeren Zeitraum zu entkommen. Okay. Ich glaube, der Text, der da unten steht, ist wirklich aus der Originalgeschichte. Also 1:1 so übernommen. When I finally found myself adrift and free, I had but little idea of my surroundings. Als ich mich endlich frei weitertreibend fand, hatte ich nur wenig Ahnung von meiner Umgebung. Das muss doch so ekelhaft sein, so ganz allein in so einem kleinen Boot mitten auf dem offenen Meer zu schippern. Never a competent navigator. I could only guess vaguely by the sun and stars that I was somewhat south of the equator. Da ich noch nie ein kompetenter Navigator gewesen war, konnte ich nur vage anhand der Lage der Sonne und Sterne erahnen, dass ich mich ein Quäntchen südlich des Äquators befand. Welche Sonne? Ich glaube, da der lange unterwegs war, ist es nicht auf die Situation, sondern allgemein. Of the longitude, I knew nothing, and no island or coastline was in sight. Der Längengrad hingegen war mir gänzlich unbekannt und es war auch keine Insel oder Küste in Sicht. Okay, hier geht's weiter. Kann ich mir noch irgendwas anderes angucken?
The weather kept fair, and for uncounted days I drifted aimlessly beneath the scorching sun, waiting either for some passing ship or to be cast on the shores of some habitable land. Das Wetter blieb klar, während ich unzählige Tage ziellos unter der sengenden Sonne umhertrieb, in der Hoffnung auf ein vorbeifahrendes Schiff oder darauf, an die Küste eines bewohnbaren Landes geworfen zu werden. Okay, hier geht's weiter. But neither ship nor land appeared, and I began to despair in my solitude upon the heaving vastness of unbroken blue. Aber weder Schiff noch Land fanden sich ein, und ich begann in meiner Einsamkeit in den wogenden Weiten des ungebrochenen Blaus zu verzweifeln. The change happened whilst I slept. Die Veränderung geschah, als ich schlief. Its details I shall never know. Die Einzelheiten werde ich nie erfahren. My slumber, though troubled and dream-infested, was continuous. Denn mein Schlummer, obgleich unruhig und von Träumen geplagt, war tief und ohne Unterbrechung. When at last I awoke, it was to discover myself half sucked into a slimy expanse of hellish black mire, which extended about me in monotonous undulations as far as I could see. Als ich endlich erwachte, fand ich mich halb versunken in einem schleimigen schwarzen Schlamm vor, der sich so weit das Auge reichte in eintönigen Wellen um mich herum ausbreitete. And in which my boat lay grounded some distance away. Und in dem mein Boot in einiger Entfernung auf Grund lag. Though one might well imagine that my first sensation would be of wonder at so prodigious and unexpected a transformation of scenery, I was in reality more horrified than astonished. Man würde annehmen, ich verspürte als erstes ein heftiges Erstaunen über diese plötzliche und unerwartete Transformation meiner Umwelt. Doch war ich viel mehr entsetzt als erstaunt. For there was in the air and in the rotting soil a sinister quality which chilled me to the very core. Denn die Luft sowie der verfaulte Boden waren von einer teuflischen Aura durchdrängt, die mich tief ins Mark traf. The region was putrid with the carcasses of decaying fish and of other less describable things which I saw protruding from the nasty mud of the unending plain. Der Grund war von den Bergen verwesender Fischkadaver und anderer unbeschreiblicher Dinge verdorben, die ich aus dem ekelerregenden Schlamm, der sich bis ins Unendliche erstreckenden Ebene herausragen sah. Perhaps I should not hope to convey in mere words the unutterable hideousness that can dwell in absolute silence and barren immensity. Vielleicht sollte ich nicht einmal versuchen, mit bloßen Worten die unsagbare Abscheulichkeit zu vermitteln, die absolute Stille und karge Unermesslichkeit heimsuchen kann. There was nothing within hearing and nothing in sight save a vast reach of black slime. Yet the very completeness of the stillness and the homogeneity of the landscape oppressed me with a nauseating fear. Es war nicht zu hören und nicht zu sehen, außer dem himmelweiten schwarzen Schlamm. Doch gerade die Vollständigkeit der Stille und die Homogenität der Landschaft beschlugen mich mit einer brechreizerzeugenden Furchtsamkeit. The sun was blazing down from a sky which seemed to me almost black in its cloudless cruelty, as though reflecting the inky marsh beneath my feet. Die Sonne brannte von einem Himmel herab, der mir in seiner wolkenlosen Grausamkeit fast pechschwarz erschien, als würde er den tintenschwarzen Sumpf unter meinen Füßen reflektieren. Da ist mein Boot. Im Prinzip kriegt man hier wirklich einfach nur die Geschichte erzählt. 1:1 so wie im Buch und hat die Bilder dazu. Finde ich eine sehr, sehr coole Idee. As I crawled into the stranded boat, I realized that only one theory could explain my position.
Als ich in das gestrandete Boot kroch, wurde mir klar, dass nur eine Theorie meine Lage erklären konnte. Through some unprecedented volcanic upheaval, a portion of the ocean floor must have been thrown to the surface, exposing regions for which innumerable millions of years had lain hidden under unfathomable watery depths. Durch eine noch nie dagewesene vulkanische Umwälzung muss ein Teil des Meeresbodens an die Oberfläche geworfen worden sein und Regionen freigelegt haben, die unzählige Millionen Jahre unter unergründlichen wässrigen Tiefen verborgen gelegen hatten. So great was the extent of the new land which had risen beneath me, that I could not detect the faintest noise of the surging ocean, straining my ears as I might. So immens war die Ausdehnung dieses neuen Landes, das sich unter mir erhoben hatte, dass ich nicht das leiseste Rauschen des wogenden Ozeans wahrnehmen konnte, so sehr ich meine Ohren noch spitzte. Nor were there any seafowl to prey upon the dead things. Auch gab es keine Seevögel, die sich an den toten Dingen labten. For several hours I sat thinking or brooding in the boat, which lay upon its side and afforded a slight shade as the sun moved across the heavens. Mehrere Stunden saß ich nachdenklich grübelnd im Boot, das auf der Seite lag und leichten Schatten spendete, während die Sonne über den Himmel wanderte. As the day progressed, the ground lost some of its stickiness and seemed likely to dry sufficiently for traveling purposes in a short time. Mit dem Fortschreiten des Tages verlor der Boden etwas von seiner Klebrigkeit und schien in kurzer Zeit ausreichend getrocknet zu sein, um eine Weiterreise zu ermöglichen. That night I slept but little, and the next day I made for myself a pack containing food and water, preparatory to an overland journey in search of the vanished sea and possible rescue. In dieser Nacht fand ich nur wenig Schlaf und machte mich gleich am nächsten Tag auf die Suche nach einem Paket mit Nahrung und Wasser, um mich auf eine Überlandreise auf der Suche nach dem verschwundenen Meer und möglicher Rettung vorzubereiten. On the third morning, I found the soil dry enough to walk upon with ease. Am dritten Morgen fand ich den Boden trocken genug, um ihn mit Leichtigkeit beschreiten zu können. The odor of the fish was maddening, but I was too much concerned with graver things to mind so slight an evil and set out boldly for an unknown goal. Der Gestank der Fische war unerträglich, doch mein Geist war von wichtigeren Dingen erfüllt, die keinen Raum für ein solch kleines Übel ließen, und ich machte mich kühn auf den Weg zu einem mir unbekannten Ziel. All day I forged steadily westward, guided by a faraway hummock which rose higher than any other elevation on the rolling desert. Den ganzen Tag zog ich unaufhaltsam nach Westen, geleitet von einem fernen Hügel, der höher als alles andere auf dieser unebenen Wüste heraufragte. Da liegt halt einfach ein Wal rum. Also, das sieht mir nach Riesenkrabben oder sowas aus. That night I encamped, and on the following day still traveled toward the hummock, though that object seemed scarcely nearer than when I had first espied it. In der Nacht schlug ich mein Lager auf und reiste am nächsten Tag weiter in Richtung des Hügels, obwohl er mir nur geringfügig näher erschien als zum Zeitpunkt seines ersten Entdeckens. By the fourth evening, I attained the base of the mound, which turned out to be much higher than it had appeared from a distance.
Am vierten Abend erreichte ich den Fuß des Hügels, der sich als weit höher erwies, als noch aus der Ferne erschien. An intervening valley setting it out in sharper relief from the general surface. Ein dazwischenliegendes Tal hob ihn noch deutlicher vom Rest ab. Too weary to ascend, I slept in the shadow of the hill. Zu müde, um heraufzusteigen, schlief ich im Schatten des Hügels ein. I know not why my dreams were so wild that night. Ich weiß nicht, warum meine Träume so wild waren in dieser Nacht. But ere the waning and fantastically gibbous moon had risen far above the eastern plain. Aber noch bevor der abnehmende und überwältigend bucklige Mond weit über der östlichen Ebene aufgegangen war, I was awake in a cold perspiration, determined to sleep no more. Wachte ich mit kaltem Schweiß bedeckt auf und war fest entschlossen, nicht mehr zu schlafen. Such visions as I had experienced were too much for me to endure again. Die Visionen in meinem Schlummer waren zu viel, als dass ich sie noch einmal ertragen könnte. And in the glow of the moon I saw how unwise I had been to travel by day. Und im Schein des Mondes sah ich, wie unklug ich gewesen war, am Tage zu reisen. Without the glare of the parching sun, my journey would have cost me less energy. Ohne das grelle Licht der sengenden Sonne hätte mich meine Reise weniger Energie beraubt. Indeed, I now felt quite able to perform the ascent which had deterred me at sunset. Tatsächlich fühlte ich mich nun durchaus in der Lage, den Aufstieg zu vollziehen, der mich bei Sonnenuntergang noch abgeschreckt hatte. Picking up my pack, I started for the crest of the eminence. Mein Hab und Gut aufnehmend, machte ich mich auf den Weg zum Kamm der Anhöhe. I have said that the unbroken monotony of the rolling plain was a source of vague horror to me. Wie zuvor erwähnt, war die ununterbrochene Monotonie der hügeligen Ebene eine Quelle des unbeschreibbaren Horrors für mich. But I think my horror was greater when I gained the summit of the mound and looked down the other side into an immeasurable pit or canyon. Doch mein Entsetzen war wohl größer, als ich den Gipfel des Hügels erreichte und auf der anderen Seite in eine unermessliche Grube oder Schlucht hinabblickte. Whose black recesses the moon had not yet soared high enough to illumine. Deren schwarze Vertiefung der zu tief stehende Mond noch nicht erhellen konnte. I felt myself on the edge of the world. Ich fühlte, ich wäre am Rand der Welt. Peering over the rim into a fathomless chaos of eternal night. Und spähte über den Rand in ein unergründliches Chaos der ewigen Nacht. Through my terror ran curious reminiscences of Paradise Lost. Mein Schrecken war durchsetzt von seltsamer Reminiszenz an das verlorene Paradies. And of Satan's hideous climb through the unfashioned realms of darkness. Und an Satans abscheulichen Aufstieg durch die unzeitgemäßen Reiche der Dunkelheit. As the moon climbed higher in the sky, I began to see that the slopes of the valley were not quite so perpendicular as I had imagined. Als der Mond höher am Himmel stand, begann ich zu sehen, dass die Hänge des Tals nicht ganz so senkrecht waren, wie ich es mir vorgestellt hatte. Ledges and outcroppings of rock afforded fairly easy footholds for a descent. Felsvorsprünge und Zungen boten leichten Halt für meinen Abstieg. Whilst after a drop of only a few hundred feet, the declivity became very gradual. Nach ein paar hundert Fuß wurde das Gefälle sehr graduell. Urged on by an impulse which I cannot definitely analyze, I scrambled with difficulty down the rocks and stood on the gentler slope beneath. Angetrieben von einem Impuls, den ich nicht genau erklären kann, kletterte ich mühsam die Felsen hinunter, stand auf dem sanfteren Abhang unter mir. Gazing into the Stygian deeps, where no light had yet penetrated. Und blickte in die stygische Tiefe, in die noch kein Licht vorzudringen vermochte. All at once, my attention was captured by a vast and singular object on the opposite slope, which rose steeply, about 100 yards ahead of me.
Mit einem Mal wurde meine Aufmerksamkeit von einem großen und einzigartigen Objekt am gegenüberliegenden Hang gefangen genommen, der etwa 100 Meter vor mir steil aufstieg. An object that gleamed whitely in the newly bestowed rays of the ascending moon. Ein Objekt, das in den neu geschenkten Strahlen des aufsteigenden Mondes weiß schimmerte. That it was merely a gigantic piece of stone, I soon assured myself. Ich war mir schon bald sicher, dass es nur ein gigantisches Stück Stein darstellte. But I was conscious of a distinct impression that its contour and position were not altogether the work of nature. Doch konnte ich mich des Eindrucks nicht verwehren, dass sein Umriss und seine Position nicht von Natur geschaffen waren. A closer scrutiny filled me with sensations I cannot express. Eine genauere Betrachtung erfüllte mich mit Empfindungen, die ich kaum auszudrücken vermag. For despite its enormous magnitude and its position in an abyss which had yawned at the bottom of the sea since the world was young. Denn trotz seiner enormen Größe und seiner Lage in einem Abgrund, der am Grund des Meeres gähnte, seit die Welt noch in ihren Anfangstagen stand, I perceived beyond a doubt that the strange object was a well-shaped monolith. Erkannte ich zweifellos, dass das seltsame Objekt ein wohlgeformter Monolith war, whose massive bulk had known the workmanship and perhaps the worship of living and thinking creatures. Dessen große Masse die Bearbeitung und vielleicht die Anbetung von lebenden und denkenden Kreaturen gekannt hatte. Dazed and frightened, yet not without a certain thrill of the scientist's or archaeologist's delight, I examined my surroundings more closely. Benommen und erschrocken, doch nicht ohne gewisse Erregtheit durch die Freude des Wissenschaftlers oder Archäologen, untersuchte ich meine Umgebung genauer. The moon, now near the zenith, shone weirdly and vividly above the towering steeps that hemmed in the chasm. Der Mond, der sich nun dem Zenit näherte, schien unheimlich und lebhaft über den hoch aufragenden Steilwänden, die den Abgrund säumten. And revealed the fact that a far-flung body of water flowed at the bottom, winding out of sight in both directions and almost lapping my feet as I stood on the slope. Und enthüllte die Tatsache, dass ein weitläufiger Wasserkörper dem Boden entlang floss, sich in beide Richtungen schlängelte und fast meine Füße umspülte, als ich am Hang stand. Across the chasm, the wavelets washed the base of the cyclopean monolith. Auf der anderen Seite der Kluft umspülten die Wellen den Fluss des riesenhaften Monolithen, on whose surface I could now trace both inscriptions and crude sculptures. Auf dessen Oberfläche ich nun sowohl Inschriften als auch grobe Skulpturen ausmachen konnte. The writing was in a system of hieroglyphics unknown to me and unlike anything I'd ever seen in books. Die Schrift war in einem mir unbekannten System von Hieroglyphen geschrieben und allem fremd, was ich je in Büchern zu Augen bekommen hatte. Consisting for the most part of conventionalized aquatic symbols such as fishes, eels, octopi, crustaceans, mollusks, whales and the like. Sie bestand größtenteils aus konventionalisierten aquatischen Symbolen wie Fischen, Aalen, Tintenfischen, Krustentieren, Mollusken, Walen und dergleichen. Several characters obviously represented marine things which are unknown to the modern world. Einige Zeichen repräsentierten offensichtlich marine Dinge, die der modernen Welt unbekannt sind. But whose decomposing forms I had observed on the ocean-risen plain. Aber deren verwesende Form ich auf der aus dem Meer aufgestiegenen Ebene beobachtet hatte. It was the pictorial carving, however, that did most to hold me spellbound. Es war jedoch die malerische Schnitzerei, die mich am meisten in ihren Bann zog. Erzählmethoden.
Dagon enthält viele Themen und Erzählmethoden, die Lovecraft in seinen späteren Werken weiterentwickelte, wie beispielsweise das Erzählen der Geschichte durch Schnitzereien, At the Mountain of Madness, Die Berge des Wahnsinns und Die namenlose Stadt. Tagebücher und Notizen der Charaktere, Der Schatten außerhalb der Zeit und Der Jäger im Dunkeln, Aus dem Meer auftauchende Inseln, The Call of Cthulhu, fiktive Wesen und Gottheiten, die auf Ereignissen und Mythologien der realen Welt basieren, Migo in der Flüsterer im Dunkeln. Die Geschichte gilt auch als Ursprung des sehr beliebten Cthulhu-Mythos. Auch einige von Lovecrafts anderen Geschichten enden ähnlich wie Dagon, aber gehen wir hier nicht zu sehr ins Detail, um das Ende nicht zu verraten. Okay. Ich glaube, Dagon war auch eine seiner ersten Geschichten. Da ist ein Megalodon. Plainly visible across the intervening water, on account of their enormous size, were an array of bas-reliefs, whose subjects would have excited the envy of a Doré. Aufgrund ihrer enormen Größe über das dazwischenliegende Wasser hinweg waren eine Reihe von Bas-Reliefs, deren Sujets den Neid eines Doré erregt hätten, deutlich sichtbar. I think that these things were supposed to depict men, at least a certain sort of men. Diese Dinge sollten wohl Männer darstellen, zumindest eine bestimmte Sorte von Männern. Though the creatures were shown disporting like fishes in the waters of some marine grotto. Obwohl die Kreaturen wie Fische in den Gewässern irgendeiner Meeresgrotte dargestellt wurden, or paying homage at some monolithic shrine, which appeared to be under the waves as well. Oder sie an einem monolithischen Schrein huldigten, der ebenfalls unter den Wellen zu liegen schien. Of their faces and forms I dare not speak in detail. Von ihren Gesichtern und Formen wage ich nicht im Detail zu sprechen. For the mere remembrance makes me grow faint. Denn die bloße Erinnerung an sie lässt mich erbleichen. Grotesque beyond the imagination of a Poe or a Bulwer. Grotesk jenseits der Vorstellungskraft eines Poe oder eines Bulwer. They were damnably human in general outline, despite webbed hands and feet, shockingly wide and flabby lips. Waren sie verdammt menschlich in ihren allgemeinen Umrissen, trotz gesponnener Hände und Füße, schockierend breiten und schlaffen Lippen. Glassy, bulging eyes and other features less pleasant to recall. Glasigen, wulstigen Augen und anderen weniger angenehmen Merkmalen, an die man sich nicht erinnern möchte. Curiously enough, they seem to have been chiseled badly out of proportion with their scenic background. Seltsamerweise schien das Verhältnis zu ihrem landschaftlichen Hintergrund schlecht gemeißelt. For one of the creatures was shown in the act of killing a whale, represented as but little larger than himself. Denn eine der Kreaturen wurde dabei gezeigt, wie sie einen Wal tötete, der nur wenig größer war als sie selbst. I remarked, as I say, their grotesqueness and strange size. Ich bemerkte, wie gesagt, ihre Groteskheit und fremde Größe. But in a moment decided that they were merely the imaginary gods of some primitive fishing or seafaring tribe. Plötzlich entschied ich, dass sie nur die imaginären Götter eines primitiven Fischer- oder Seefahrerstammes waren. Some tribe whose last descendant had perished eras before the first ancestor of the Piltdown or Neanderthal man was born. Irgendeines Stammes, dessen letzter Nachkomme vor Jahrhunderten untergegangen war, bevor der erste Vorfahre des Piltdown-Menschen oder des Neandertaler geboren wurde. Awestruck at this unexpected glimpse into a past beyond the conception of the most daring anthropologist. Über diesen unerwarteten Blick in eine Vergangenheit erstaunt, die jenseits der Vorstellungskraft des kühnsten Anthropologen lag. I stood musing whilst the moon cast queer reflections on the silent channel before me. Stand ich nachdenklich da, während der Mond wunderliche Reflexionen auf dem stillen Fluss vor mir warf. Then suddenly I saw it. Dann plötzlich sah ich es. With only a slight churning to mark its rise to the surface, the thing slid into view above the dark waters. Mit nur einem leichten Aufwühlen, das seinen Aufstieg an die Oberfläche markierte, glitt das Ding über das dunkle Wasser ins Blickfeld. The
clothes. It darted like a stupendous monster of nightmares to the mob. Riesenhaft, polyphem-ähnlich und abscheulich stürzte es sich wie ein gewaltiges Monster aller Albträume auf den Monolithen. About which it flung its gigantic scaling arms, while it bowed its hideous head and gave vent to certain measured sounds. Um den es seine gigantischen schuppigen Arme schleuderte, während es sein abscheuliches Haupt neigte und bestimmte Laute ausstieß. I think I went mad then. Ich denke, in diesem Moment wurde ich verrückt. Of my frantic ascent of the slope and cliff, and of my delirious journey back to the stranded boat, I remember little. An meinen frenetischen Aufstieg, den Hang und die Klippe hinauf, und an meine fiebergetränkte Reise zurück zum gestrandeten Boot erinnere ich mich kaum. I believe I sang a great deal. And laughed oddly when I was unable to sing. Ich glaube, ich sang viel und lachte unwirklich, wenn ich zum Singen imstande war. I have indistinct recollections of a great storm sometime after I reached the boat. Ich habe unklare Erinnerungen an einen großen Sturm einige Zeit nachdem ich das Boot erreicht hatte. At any rate, I know that I heard pearls of thunder and other tones which nature utters only in her wildest moods. Bewusst ist mir nur, dass ich Donnergrollen und andere Töne hörte, die die Natur nur in den wildesten ihrer Stimmungen von sich zu geben pflegt. When I came out of the shadows, I was in a San Francisco hospital. Als ich aus dem Schatten trat, war ich in einem Krankenhaus in San Francisco. Brought thither by the captain of the American ship, which had picked up my boat in mid-ocean. Dorthin brachte mich der Kapitän des amerikanischen Schiffes, das mein Boot auf dem Ozean aufgesammelt hatte. In my delirium, I had said much, but found that my words had been given scant attention. In meinem Delirium hatte ich ohne Unterlass geredet, musste aber feststellen, dass meinen Worten kaum Beachtung geschenkt wurde. Of any land upheaval in the Pacific, my rescuers knew nothing. Von der Landumwälzung im Pazifik wussten meine Retter nichts. Nor did I deem it necessary to insist upon a thing which I knew they could not believe. Ich hielt es auch nicht für nötig, auf etwas zu bestehen, von dem ich wusste, dass sie es doch nicht glauben konnten. So, da müssen wir jetzt gleich auch das Ende erreicht haben. Once I sought out a celebrated ethnologist. Einmal suchte ich einen berühmten Ethnologen auf. And amused him with peculiar questions regarding the ancient Philistine legend of Dagon, the fish god. Und amüsierte ihn mit merkwürdigen Fragen über die alte philippinische Legende von Dagon, dem Fischgott. Dagon. Dagan war die Hauptgottheit der Philister, die im gesamten Nahen Osten als alter Gott der Fruchtbarkeit und der Ernte verehrt wurde. Im Hebräischen war das Wort Dagan ein gängiges Substantiv für Getreide. Die Herrscher von Akkad, Mesopotamien, wählten ihn zum Schutzpatron ihrer kriegerischen Eroberung. Er schien auch als Richter über die Toten in einem assyrischen Gedicht und als Gefängniswärter der Unterwelt in einem der babylonischen Texte. Er wird oft fälschlicherweise für einen Fischgott gehalten, was auf die falsche Interpretation seines Namens zurückzuführen ist, da im Hebräischen das Wort Dag Fisch bedeutet. In H.P. Lovecrafts Werken ist Dagon eine Unterwassergottheit, die über die Deep Ones herrscht, eine humanoide Rasse mit Fischmerkmalen, die in den Meeren wohnt. Er wird von einem geheimen Kult, dem esoterischen Orden des Dagons, verehrt. So, sieht man hier noch was? But soon perceiving that he was hopelessly conventional, I did not press my inquiries. Aber da ich bald merkte, dass er ein hoffnungslos konventionell denkender Mann war, bedrängte ich ihn nicht weiter mit meinen Fragen.
Das Necronomicon. August Derleth und der Cthulhu-Mythos. August Derleth war ein amerikanischer Schriftsteller und Anthologe. Er freundete sich ebenfalls mit Lovecraft an und veröffentlichte viele seiner Werke über seinen Verlag Arkham House. Obwohl er viel zur Popularisierung der Werke des Autors nach dessen Tod beigetragen hat, umgaben ihn jede Menge Kontroversen. Eine seiner fragwürdigsten Entscheidungen war die Einführung der Doktrin Gut gegen Böse. Derleth war gläubiger Katholik in den Cthulhu-Mythos, die im Gegensatz zu Lovecrafts Weltbild und seinem Ansatz des kosmischen Horrors stand. Aufgrund dessen werden Lovecrafts Werke in der heutigen Kultur oft missverstanden und falsch dargestellt. Man sollte ebenfalls erwähnen, dass Lovecraft nie wirklich daran interessiert war, eine Mythologie zu erschaffen und der Begriff Cthulhu-Mythos von Derleth geprägt wurde, nachdem der Autor das Reich der Lebenden bereits verlassen hatte. Okay, hier scheint man noch ein paar Sachen erklärt zu kriegen. Aber es ist ein paar Sachen, das war's glaube ich auch schon. Especially when the moon is gibbous and waning, that I see the thing. Es ist des Nachts, besonders wenn der Mond gewölbt und abnehmend ist, dass ich das Ding sehe. I tried morphine. Ich habe Morphin ausprobiert. But the drug has given only transient surcease and has drawn me into its clutches as a hopeless slave. Aber die Droge brachte mir nur vorübergehende Erleichterung und zog mich als hoffnungslosen Sklaven in ihre Fänge. So now I am to end it all. Having written a full account for the information or the contemptuous amusement of my fellow men. So werde ich nun alles beenden, nachdem ich einen vollständigen Bericht zur Informierung oder zur verächtlichen Belustigung meiner Mitmenschen geschrieben habe. Often I ask myself if it could not all have been a pure phantasm. Oft frage ich mich, ob das nicht alles ein Phantasma gewesen sein könnte. A mere freak of fever, as I lay sunstricken and raving in the open boat, after my escape from the German man of war. Eine reine Fieberanwandlung, als ich nach meiner Flucht von dem deutschen Kriegsschiff in dem offenen Boot lag, sonnengeplagt und tobend. This I ask myself, but ever does there come before me a hideously vivid vision in reply. Diese Frage stelle ich mir, doch immer wieder taucht vor mir eine grässliche, lebendige Vision als Antwort auf. I cannot think of the deep sea without shuddering at the nameless things that may at this very moment be crawling and floundering on its slimy bed. Ich kann nicht an das tiefe Meer denken, ohne vor den namenlosen Dingen zu erschaudern, die in diesem Moment auf seinem schleimigen Bett kriechen und schwimmen könnten. Worshipping their ancient stone idols and carving their own detestable likenesses on submarine obelisks of water-soaked granite. Während sie ihre alten steinernen Götzen anbeten und ihre eigenen abscheulichen Abbilder auf unterseeischen Obelisken aus wassergetränkten Granit meißeln. I dream of a day when they may rise above the billows to drag down into their reeking talons the remnants of puny, war-exhausted mankind. Ich träume von einem Tag, an dem sie sich über die Wogen erheben, um mit ihren stinkenden Krallen die Überreste der mickrigen, vom Krieg erschöpften Menschheit herunterziehen. Of a day when the land shall sink and the dark ocean shall ascend amidst universal pandemonium. Von einem Tag, an dem das Land versinkt und der dunkle Meeresboden inmitten von universellem Pandemonium aufsteigt. Das Ende ist nahe. I hear a noise at the door, as of some immense slippery body lumbering against it. Ich höre ein Geräusch an der Tür, wie von einem riesigen, schlüpfrigen Körper, der gegen sie prallt. It shall not find me.
sie wird mich nicht finden. God, that hand! The window! The window! Vielen Dank, dass du unser Spiel gespielt hast. Wir hoffen, es hat dir Spaß gemacht, in unseren kleinen Pool des kosmischen Grauens einzutauchen. Wir würden uns freuen, wenn du dir einen Moment Zeit nimmst, um Dagon zu bewerten und unsere anderen Spiele und DLCs auszuprobieren. Feedback hinterlassen mache ich vielleicht noch. Ja, das war Dagon. Das hat jetzt gedauert, eine Dreiviertelstunde. Gut. Man kann es natürlich schneller machen, aber das ist ja jetzt nicht Sinn und Zweck, da einen Speedrun hinzulegen. Es geht ja um die Geschichte an sich. Im Prinzip habt ihr jetzt original eine komplette Geschichte von Lovecraft gehört und in dem Fall auch gesehen. Und vielleicht gefällt euch das ja genauso gut wie mir. Also ich, wie gesagt, ich bin ein riesen Lovecraft-Fan. Alle seine Geschichten sind so aufgebaut. Manche sind länger, manche sind kürzer. Das ist eine ziemlich kurze von 2-3 Seiten und fertig. Aber ich finde, die Geschichte zeigt schon ganz gut, in welche Richtung Lovecraft-Geschichten gehen. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Das war mal wieder so ein kleines Video in Richtung Horror, wovon deutlich mehr kommen sollte, wo ich auch viel mehr Bock drauf hätte, wenn ich die Zeit dazu hätte. Aber mal gucken, vielleicht kommt auch bald mal wieder ein richtiges Horrorspiel. Das war jetzt erstmal Dagon. Ich hoffe, euch hat's gefallen. Und bis zum nächsten Spiel. Haut rein.